Auf einer kurzen Wanderung erkunden wir die Naturschönheiten der Gegend um das Dorf Nufenen. Und in Val Ferrera erwarten uns die tiefen Becken des Aversa Rheins, auf Romanisch Randa Ferrera, sowie das sehenswerte Bergdorf Inner Ferrera. Und ja, natürlich, wir fahren auf den Splügenpass. Los geht's! Nufenen. Hier sind wir und parken im westlichen Dorfausgang und begeben uns frühzeitig auf den Rundwanderweg Schöner Bodau. Der geplante Weg gibt uns als erstes die Möglichkeit, das Dorf Nufenen näher anzuschauen. Nufenen liegt auf 1570 Metern über Meer. Milchwirtschaft und Käseherstellung haben hier eine lange Tradition. Bereits vor 50 Jahren wurde in Nufenen der erste Original-Bündner Bergkäse entwickelt. Über 20 Milchbauern der Region betreiben zusammen eine moderne Bergkäserei. Neben Milchproduktion, Qualitätssicherung und Verarbeitung managen sie die Vermarktung ihrer Produkte. Und das bereits in weite Teile Europas und Übersee. Wir befinden uns heute wiederum auf einem Panoramaweg, und zwar zwischen den beiden Dörfern Nufenen und Splügen. Machen wir einen kleinen Rundweg. Es ist wiederum sehr schönes Wetter, obwohl etwas bewölkt. Man sieht's. Aber grundsätzlich wunderschönes Wanderwetter. Ich genieße es. Die abwechslungsreiche Rundwanderung ist ungefähr 4 Kilometer lang und dauert etwa eine Stunde. Anstrengend wird es nicht werden, die zu bewältigenden Höhenunterschiede sind minimal. Entlang dieses schönen Bergbaches können wir Richtung Tal und zum Hinterrhein laufen. Anhand solcher Informationstafeln stellen wir fest, dass die Arbeit an den Bergflüssen respektive Flussufern wohl noch einige Zeit andauern werden. Immer wieder passieren wir kleine, schattenspendende Waldpartien, ideal für Erholungssuchende. Wow! Immer wieder eine Augenweide, die Pflanzenwelt am Flussufer. Hier führt ein kleiner Dorfbach genau in den Hinterrhein, ein Zusammenfluss, eine wunderschöne Stelle, sehr ruhig hier, außer natürlich das Rauschen der beiden Bäche oder Flüsse schon. Der Hinterrhein ist ja schon hier ein recht kräftig reißender Fluss.
Derart vielfältige Blumenwiesen kann man im Unterland kaum beobachten. Okay, zurück in Nuffenen wäre eine kleine Erfrischung im Restaurant Rheinwald sicher toll. Doch wir haben noch anderes vor. Auf geht's ins Val Ferrera. Als erstes lassen wir uns von den kräftigen Wassermassen des Aversa Rheins beeindrucken. Aktuell sind wir in einer Trockenperiode, deshalb fließt das Wasser ganz ruhig dahin. Man kann sich vorstellen, wie der Aversa Rhein nach einem starken Regen zu Tal und weiter unten in den Hinterrhein drängt. Ein herrlicher Ausblick von der Brücke auf das Flussbett und die nahen Berge. Das Dorf Innerferrera, aktuell mit 15 Einwohnern, macht einen sehr hübschen Eindruck. Einladend wirkt auch das Gasthaus Alpenrose. Also stürmen wir doch gleich die Terrasse und erfrischen uns. Der sehr aufmerksame und freundliche Service macht uns sehr zufrieden. Das Gasthaus bietet auch gemütliche Zimmer zu ganz vernünftigen Preisen an. Für uns geht's jedoch gleich weiter. Was bezweckt die Dotierwasseranlage Ferrera? Das Dotierwasser bedeutet, die abgelassene Wassermenge dient unter anderem dazu, den Lebensraum für Tiere und Pflanzen sowie der Landwirtschaft zu erhalten und das Grundwasser zu speisen. Machen wir uns auf den Weg zurück aus dem Ferrera-Tal. Links unten übrigens das Kraftwerk.
Das Ferreratal ist ein etwa 10 Kilometer langes Tal zwischen dem Schams und dem Avers. Die einzigen Ortschaften sind inner und außer Ferrera. Bekannt war das Ferreratal bis in die frühe Neuzeit für das Eisenerzvorkommen, das über den Bergbau den Einwohnern im Tal das wirtschaftliche Auskommen sicherte. Wir befinden uns hier 2 Kilometer vom Eingang zum Tal. Links befindet sich der Campingplatz Bodi Camping und gleich daneben die Ruine der Schmelzra, ein bergbauhistorisches Industriedenkmal. Dieses steht seit 1972 unter dem Denkmalschutz des Kantons Graubünden. So, jetzt beamen wir uns nahtlos an den Fuß vom Splügenpass. Den wollen wir heute noch befahren. Wir fahren dem Hüscherenbach entlang, den wir bereits vom Ort Splügen her kennen. Auf dem links liegenden Berghang stürzt sich ein Bergbach in die Tiefe. Ein herrlicher Anblick. Hier oben rechts die Säumerhütte und daneben die Bergbahn Bodmenstaffel, die hinauf zur Bergstation Alpetli auf 2215 Metern über Meer im Tambo-Skigebiet führt. Die Säumerhütte ist einfach mit Bus oder Auto an der Splügenpassstraße bei Bodmenstaffel erreichbar. Für Wanderer auf der Via Spluga führt der Weg direkt bei der Säumerhütte vorbei. Diese Bergwelt, ein phänomenaler Ausblick, sehr beeindruckend. Die Sicht in die Ferne ist durch den Dunst leicht eingeschränkt, aber trotzdem noch überwältigend. Auf der Passhöhe angelangt, 2117 Metern über Meer. Es ist recht kühl hier, ein frischer Wind macht klar, dass Badekleider hier die falsche Wahl sind.
Über den Pass verläuft die Wasserscheide zwischen dem Rhein und dem Po, die hier der Grenze zwischen der Schweiz und Italien entspricht. Der Splügenpass verbindet Splügen auf der Nordseite mit Chiavenna in der italienischen Provinz Sondrio auf der Südseite. Auch weil das Wetter nicht kooperieren will, entscheiden wir uns, wieder nach Splügen zurückzufahren. Doch die Fahrt hinauf hat sich auf jeden Fall gelohnt und ist sehr empfehlenswert. Ich danke fürs Zuschauen und freue mich, wenn ihr mir einen Kommentar schreibt und wieder dabei seid, wenn es wiederum wunderschöne Orte zu entdecken gibt. Bis bald!